C'est comme un fouet contre tes ennemis. Détruis cela. Appelle le feu. Appelle le feu. Appelle le feu. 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 Prayer. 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 Contre tes enfants, tout ce que le diable a fait contre tes enfants, contre ta famille, prière, prière, détruis ça, détruis ça. Alléluia. Alléluia. Jésus est merveilleux. Élève tes deux mains là où tu es. Erhebe deine Hände da, wo du bist. Élève tes deux mains comme signe de victoire. Erhebe deine beiden Hände als Zeichen des Sieges. Comme quelqu'un qui reçoit une bénédiction de la part du Wie Seigneur. jemand, der einen Segen von Gott empfängt. Élève tes deux mains. Erhebe beide Arme. Oh, il est merveilleux. Sois concentré dans la présence de Dieu. Sei konzentriert in Gottes Gegenwart. Topesi okemo loku totomboli maboko Zambe na bomon Yozam Zambe Yosalaka bikamwa Mokota koka inayo Mon côté Zambe Yosalaka bikamwa Mokota koka inayo Mon côté Yozam Zambe Yosalaka bikamwa Mokota koka ninayo Mon côté Topesi okemo Lokumu Totomboli mamboko Kongumba me La Yahweh na bomoy Topesi okemo. Ou est-ce que quelqu'un Est-ce que quelqu'un peut sentir la présence de Dieu? Totomboli mamboko Kongumba me La Yahweh na bomoy Yozanzambe Yosalaka bikamwa Mokota koka ninayo Mon côté Oh Yozan Zambe kamwa Mokota koka ninayo Mon côté Yozan Zambe Yozan Zambe Yosalaka bikamwa Mokota koka ninayo Yahweh Mon côté Yozan Zambe Yozan Zambe Yosalaka bikamwa Mokota koka ninayo Mon côté. Oh bien-aimé, adore le Seigneur. Adore le Seigneur. Adore le Seigneur. Worship him, worship him. Praise the name of the Lord. Adore-le, adore-le.
Il est Dieu. Il est incomparable. Il n'y a point de Dieu comme lui. Il est merveilleux. Il est Seigneur. Il est puissant. Il est glorieux. Adore-le. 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 Oh, il t'a protégé. Il t'a gardé. Il a été avec toi du début jusqu'à aujourd'hui. Depuis le 1er janvier jusqu'au 21 février aujourd'hui. Dieu t'a protégé. Dieu t'a gardé. Adore-le. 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 Il est merveilleux. Il n'y a pas de Dieu comme lui. Il est incomparable. Incommensurable. L'alpha et l'oméga. Le commencement et la fin. Le Dieu de gloire, le Dieu de miracle, le Dieu de puissance. Il est Emmanuel, Dieu parmi nous. Il est Dieu, il est roi, il est Seigneur. Oh, est-ce que quelqu'un l'adore aujourd'hui? Oh, est-ce que quelqu'un l'adore aujourd'hui? Totomoli kombonayo. Totomoli kombonayo. Lokola bendele nali kolesu. Oh, sharabababa sheti. Totomoli kombonayo. Lokola bendele nali kole. Biso totomoli kombo. Totomoli kombonayo. Biso totomoli kombo. Totomoli kombonayo. Yesu lokola bendele. Lokola bendele nalikolo. Biso totomoli kombo. Totomoli kombo nayo. Lokola bendele nalikolo. Lokola bendele nalikolo. Lokola bendele nalikolo. Biso totomoli. Lokola bendele nalikolo. Lokola bendele nalikolo. Biso totomoli. Lokola bendele nalikolo. Lokola bendele nalikolo. Sharababa soto. Sevai labash. Rekata la malevo shatela. Shanda baya. Ribebebebebe. La douce baba baboshia. Mando robo shakata bade. Shandere ya baba. Ibre de vali shata bade. Sakalia robo shaya. Rababababoshi de pa. Regardez. Radosh. Oh, tu es Dieu. Tu es Dieu. Tu es Dieu. Tu es Dieu. Incomparable. Sharabababosh. Rabababosh. Rakatabade. Les parous de va. Shatarabadoshete. Iparekatoreba. Yakatarababa. Oh, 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 oh. Il y a la gloire de Dieu qui est en ces lieux. La gloire de Dieu est en ces lieux. Sharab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 
Jésus est Seigneur. Oh, il est Dieu. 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 Oh, est-ce que quelqu'un le loue? Est-ce que quelqu'un l'adore? Mélange les deux. Tu loues et tu adores en même temps. Il est Dieu, il est glorieux. Rababababush. Rakataka rabade. Pray in the spirit. Prie en esprit. Adore-le en esprit. La douce il est Dieu. Il est Dieu. Au nom de Jésus. Seigneur, merci. Nous sommes là pour toi.
C'est pour toi que nous sommes venus. Et nous t'adorons. Nous te glorifions. Au nom de Jésus. Oh Seigneur, merci. Seigneur, merci. Alléluia. Yonde ya motu ya ponanga ya ya Je veux que l'église chante avec moi cette chanson. Yonde ya motu ya come on yonde ya motu ya ponanga ya ya Yonde yamakasi ponanga Yonde yamakasi ponanga L'avant-dernière fois Nazamwana nelaka ngai Nazamwana nelaka. Dis ça très fort. Lobangai nakokufa boyete. Comment? Ngai nakokufa boyete. Tu dois voir la gloire de Dieu dans ta vie. Pour la dernière fois très fort le bangai nazamwana nanzambe comment ngai nazamwana nanzambe on doit le dire encore pour la dernière fois ngai nazamwana nanzambe ngai Nazamwana nanzambe Non, on va demander les choses. Tindelanga banjelu Yahweh. Tindelanga banjelu Bayawa. Quand il déploie ses anges, il y a des miracles, il y a des guérisons. Il y a des changements de destinée. Le Yahweh, Tindelanga banjelu Yahweh, Tindelanga banjelu Yahweh, Tindelanga banjelu Yamotema nanga Tina baba Jesu Lobangai nakoyoka sonite Ngai nakoyoka sonite. C'est une déclaration que tu fais. Yahweh, je te dis tu ne resteras pas dans la honte cette année. Dieu va t'enlever dans la honte. Lobangai nakoyoka sonite Ngai nakoyoka sonite. Jamais okoyoka sonite. Tu ne seras jamais dans la honte. Jamais il ne mange jamais. Lobangai nakomona bilaka Ngai nakomona bilaka na Nzambe. Bilaka na Nzambe. Loba lelo eza mokolo nanga. Lelo eza mokolo nanga. Aujourd'hui c'est ton jour de gloire. Aujourd'hui c'est ton jour de délivrance. Loba lelo nakomona bonzambe. Nakomona bonzambe ya Nzambe
lelo nakotatola Zambé. Aujourd'hui tu vas témoigner la gloire de Dieu. Oh. Lo banzambe lo boko na yo awa. Yahweh lo boko na yo awa. Yahweh Oh, il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu. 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 Oh, il est Dieu, il est Dieu. Bien-aimé, commence à déclarer. Dis Seigneur, je ne vais pas sortir de cette salle, de ce culte, la même personne. Dis Seigneur, c'est mon jour. Aujourd'hui, c'est mon jour. Prie en langue si tu peux. Prie en langue si tu peux. Dis Seigneur, aujourd'hui c'est mon jour. Aujourd'hui c'est mon jour. Aujourd'hui ma situation doit changer. Aujourd'hui ma situation doit changer. Parle. La bouche qui parle, c'est une bouche qui bénit sa destinée. La kazuria bo sentelebroskaya. Le Maria baboshe. Si un homme sur la terre, ma vie sera changée. Si un homme sur la terre capable de prier, il y a un Dieu au ciel pour répondre. Appelle-lui. Il a dit invoque-moi. Et je te répondrai. Il a dit invoque-moi. Et je te répondrai. Il a dit invoque-moi. Et je te répondrai. Invoque-le. Appelle-le. Jéhovah. Je t'invoque. Jéhovah. Adonai. El Shaddai. Elohim. Yahweh. Viens. Jésus. Viens. Yahweh. Viens. Change ma vie. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Il a dit. Oh. Il a dit. Il m'invoquera et je lui répondrai. Il a dit il m'invoquera et je lui répondrai. Invoque-le. Appelle-le. Dis Yahweh. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Aujourd'hui, c'est mon jour. Aujourd'hui, c'est mon jour. Aujourd'hui, c'est mon jour. Alléluia. Bolingo nazoyemba elongo lisoni nangai okausi mayami soganye lelo motema nangai bolingo nazoyemba elongo lisoni nangai okausi mayami so oganye lelo motema tikanga na loba nalingiye nayembango nalingiye tikanga na loba nalingiye nayembango Yesu nalingiye tikanga na loba nalingiye nabetata maboko ya nalingiye nabeteli maboko ya nabakisi ata milelo Yesu nabakisi milelo Yesu nabakisi milelo na ngai nabakisi milelo maboko maboko pona yo Yesu. Est-ce que quelqu'un peut célébrer le Seigneur par ses acclamations? Est-ce que quelqu'un peut célébrer le Seigneur par ses acclamations et des cris de joie et des cris de joie? Notre Dieu nous a exaucés. Notre Dieu nous a exaucés. Amen. Amen. Tu peux t'asseoir. Amen. Amen. La Bible dit, il m'invoquera. Die Bibel sagt,
Sie werden mich herbeirufen. Et je lui répondrai. Und ich werde denen antworten. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Gelobt sei Gott. Je suis très content Ich bin sehr erfreut, de nous voir aujourd'hui. uns heute zu sehen. Shalom. Shalom. Bienvenue dans notre deuxième culte. Herzlich willkommen in unserem zweiten Gottesdienst. Tu es le bienvenu. Du bist herzlich Est-ce willkommen. que tu peux acclamer, tu peux joindre tes deux mains? Kannst du klatschen? Ou est-ce que tu peux joindre tes deux mains dans Kannst l'acclamation? du deine Hände klatschen? Oh, tu n'as pas bien acclamé. Acclame. Klatsch, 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 klatsch. Amen. Bienvenue dans la maison de Dieu. Herzlich willkommen im Haus Gottes. Alléluia. Je Amen. disais bienvenue dans la maison de Dieu. Ich sagte herzlich willkommen in Gottes Oh, Haus. tu ne m'as pas écouté. Herzlich willkommen in Gottes Jesus Christus ist Herr. Oh, dis-lui Jésus-Christ est Seigneur. Sagt ihn, Jesus Christus ist Herr. Pose-lui la question, est-ce que tu crois Fragt ihn, ob er que weiß, Jésus est Seigneur? ob Jesus Herr ist. Dis-lui si tu crois, Wenn du glaubst, essaye de joindre tes mains. klatscht. Alléluia. Amen. Que Dieu te bénisse. Gott möge euch segnen. Comme vous savez, Wie ihr wisst, nous sommes dans notre 40 jours de jeûne et de in prière unserem 40 Tagen Fastengebet. qui passe très bien son jeûne à la maison. Wer qui- läuft gut sein Fasten? Amen. Amen. Aujourd'hui, c'est le 40e jour. Heute ist wie vierter Tag. Les gens qui n'ont pas levé la main là, Die Leute, die nicht den Hand ça veut dire que c'est hochgehoben haben. compliqué là. Amen. Amen. Nous sommes à notre 12e jour de Wir jeûne et sind de heute prière. an unserem 12. Tag vom Fasten Et je crois que le Seigneur nous fera énormément du und bien. ich glaube, der Herr wird uns Großartiges. Amen. Vous savez, le jeûne Ihr wisst, et les prières, das Fasten und das Gebet, c'était un secret que notre Seigneur Jésus nous avait donné. das ist ein Geheimnis, was der Herr Jesus Christus uns gegeben hat. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr Donc mich? le jeûne et les prières, Das Fasten und das Gebet, c'était une formule es ist eine Formel, que Jésus nous avait donnée en tant que ses disciples. dass Jesus seinen Jünger gegeben hat. Un jour, Jésus, Eines Tages il Jesus, revient de la montagne. kommt vom Berg, Il trouve il y avait un papa avec son enfant qui avait la maladie de l'épilepsie. sieht ein Kind, ein Vater und ein Kind und Et le fils avait la maladie. der Sohn hatte eine Krankheit. Et les disciples de Jésus chassaient les démons, Und die Jünger Jesus versuchten den Geist zu mais les démons ne vertreiben sortaient pas. und der Dämon ist nicht rausgegangen. Tu vas retrouver cette histoire dans Matthieu chapitre 17. Du siehst diese Geschichte in Matthäus, Et quand Jésus, chapitre 17, Kapitel 18, et quand Jésus, 17, 17, Amen. Et quand Jésus est arrivé, als Jesus gekommen ist, Alléluia. Amen, Et quand Jésus est arrivé, als Jesus gekommen ist, il a vu que le papa se plaignait. hat gesehen, dass der Vater traurig war. Il a dit, qu'est-ce qui se passe? Il a amené l'enfant ici. Seit ich diesen Kind hier Tes mitgenommen habe, disciples n'arrivent pas à chasser les deine démons. Jünger können diesen Geist nicht vertreiben. Et Jésus a chassé les démons. Und Jesus hat den Geist Et les vertrieben. disciples étaient étonnés. Und die Jünger waren geschockt. Il a dit, mais comment nous on a fait la même chose? Mais les démons n'est pas sorti. Und der Geist ist nicht Et rausgegangen. Jésus leur a dit, Und Jesus hat zu denen gesagt, il a dit, ces sortes de démons. diese Art von Geister, Matthieu 17, verset 21. Matthäus 21, 17, 17, 21, vers 21. Vers 21. Amen. Jésus a dit, ces sortes de démons Jesus hat gesagt, diese Art von ne Dämonen, sortent que par des jeûnes et des prières. und die gehen raus durch Gebet und Fasten. Vous savez, il y a des situations dans ta vie. Es gibt manche Situationen in Si tu deinem veux Leben, que ça change, wenn du willst, dass sie sich ce verändern, n'est pas seulement la prière, es ist nicht nur das Gebet, mais tu dois ajouter les jeûnes. du musst das Fasten hinzubringen. Alléluia. Le Halleluja. jeûne permet à ton corps d'être affaibli et à ton esprit d'être fort. Das Fasten ermöglicht deinen Geist frei zu sein und Et dein Körper schwach. dans le corps schwach. Alléluia. Donc quand tu jeûnes Wenn du fastest et tu pries, und wenn du betest, tu permets à ton esprit du ermöglicht deinen Geist de pouvoir être actif dans le monde spirituel. aktiv sein in der geistlichen Welt. Est-ce que vous comprenez?
Amen. Amen. Et nous sommes à notre 12e jour. Und wir sind an unserem 12. Tag. Nous jeûnons de 0h à 18h juste. Wir fasten von 0 Uhr bis 18 Uhr. Amen. Amen. Et pendant le jeûne, nous avons le droit de boire de l'eau. Und während des Fasten haben wir die Möglichkeit, Wasser zu trinken Ou bien de boire du jus. oder Saft zu trinken. Ou prendre le Joghurt pour ceux qui travaillent. Oder einen Joghurt zu nehmen für die, die C'est arbeiten. à 18h Und um 18 Uhr que nous allons manger. und dürfen wir essen. Mais on va manger quoi? Was essen On wir? n'a que droit de manger les légumes et le pain. Wir haben die Möglichkeit zu essen Spinat, also Gemüse und Brot. Amen. Donc c'est ça qu'on a droit à manger à 18h. Das dürfen wir ab 18 Uhr essen. Alléluia. Amen. Je crois que ton jeûne sera une grande bénédiction pour toi. Ich avant la glaube, fin. dein Fasten wird eine große Segnung für dich sein. Et de lundi à vendredi, Und von Montag bis Freitag, nous prions sur Zoom wir beten auf Zoom de 21h juste von 21 Uhr à 22h30. bis 22:30 Uhr. Le code va passer, pour les gens qui nous suivent en ligne, le code va passer sur votre écran. Der Code wird unten auf euer Bildschirm kommen. Mais pour nous, le code, vous savez, c'est D166. Aber für uns, wir wissen den Code. C'est D66 Das ist 266 3 3 09 09 47 49 67. 67 Amen. 76. Et le samedi, hein, et le samedi, Und den Samstag, l'église sera sur Zoom. die Kirche wird Mais auf Zoom moi et sein. les intercesseurs et le jeune ont pris ici dans la salle. Und wir und die Fürbitter und die Jugendlichen werden hier in den Saal sein. Alléluia. Et à la fin, tous les jeunes vont rester pour qu'on puisse parler pendant 2-3 minutes et ce sera une bénédiction pour nous. Heute werden alle Jugendlichen noch 2-3 Minuten länger bleiben und dann können wir noch sprechen. Alléluia. Pour l'instant, on n'a pas beaucoup de programmes. On n'a que notre programme de 40 jours de jeûne et de prière. Zurzeit haben wir nicht so viele Informationen, sondern nur das Fasten. Amen. Amen. Est-ce que quelqu'un est béni ce matin? Ist einer gesegnet Amen. heute? J'aimerais bénir le Seigneur encore. Ich möchte den Herrn nochmal danken. On avait fait ça dans notre premier culte, Wir haben das in unserem ersten Gottesdienst gemacht. mais on va encore le faire pour les gens qui sont au deuxième culte, Wir machen das nochmal für die Leute, die in unserem zweiten Gottesdienst sind, de voir comment est-ce que le Seigneur nous a encore bénis. um zu zeigen, wie der Herr uns gesegnet hat. Amen. C'était depuis hier Das war seit gestern, que Dieu a ajouté encore dass Gott nochmal hinzugefügt dans hat notre église in unsere Kirche de nouvelles âmes. neue Seelen. Ça, il faut acclamer très fort. Man muss dafür sehr Ça, il klatschen. faut acclamer en poussant des cris de Man joie. muss dafür laut klatschen. Amen. Amen. Ils étaient baptisés depuis hier. Die waren seit gestern Ils étaient getauft. baptisés d'eau depuis hier. Seit gestern waren die in Wasser Et getauft. ils étaient baptisés du Saint-Esprit Und die hier. wurden getauft durch den Heiligen Geist gestern. Ils ont parlé en langue ici, c'était Wir haben terrible. in Zungen gesprochen. On a les images, on a des vidéos. Wir haben Fotos, wir haben C'était alles. merveilleux hier. Es war so schön. Et le même samedi hier, Und in den gleichen Samstag, poussé par l'Esprit, le Seigneur a commencé à me parler sur l'avenir de chacun d'eux. und Gott hat zu ihnen gesprochen, Et qu'est-ce qui s'est bei jedem passé? Einzelnen. Amen. Et le Seigneur m'a dit, donne-le 5 minutes pour exhorter. Und der Herr sagte zu ihnen, gib ihnen jeden 5 Minuten, um etwas zu teilen von Si das tu Wort. étais hier, tu allais t'étonner. Wenn du gestern dabei wärst, wirst du schockiert. Ils ont prêché ici comme si les gens qui ont déjà fait 10 ans dans la prédication. Die haben hier gepredigt, als wären die schon 10 Jahre hier gewesen. Amen. Et c'était merveilleux hier. Das war so wunderschön. Mais j'aimerais que l'église puisse les voir. Ich möchte, dass die Kirche die sieht. Est-ce que tu es dans la joie de voir? Bist du fröhlich, die zu Ou empfangen? est-ce que tu es dans la joie de les voir? Bist du fröhlich, die zu empfangen? Pendant que je vais inviter ici Als ich jetzt, ich notre rufe frère hier Bruno, pendant qu'il avance, oh, est-ce que l'église peut s'élever pour célébrer le Seigneur? Waouh! Oh, acclamez bien le Seigneur. Ça, il faut bien acclamer le Seigneur. klatsch für den Herrn. Et j'invite encore le frère Norman. Pendant qu'il avance, est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Klatsch für den Herrn. Bien habillé. Très bien. Amen. J'appelle aussi le frère Glody. Pendant qu'il avance, on acclame le Seigneur. Klatsch für den Herrn. Et j'appelle encore notre sœur Gina.
Est-ce qu'on peut acclamer Jésus, Jésus, Jésus? Amen. Halleluja. Jésus gagne toujours. Dis à ton voisin, Jésus gagne toujours. Sag deinem Nachbarn, Jesus gewinnt Dis à ton immer. voisin, Jésus gagne toujours. Sag deinem Nachbarn, Jesus gewinnt immer. C'était depuis hier. Das war seit gestern. Et les Jimobalandi. Amen. Halleluja. C'était depuis hier. Das war seit gestern. Ils sont devenus officiellement des Sie enfants de sind Dieu. offiziell Kinder Gottes. Et je vous avais dit, Ich habe euch gesagt, votre nom est déjà dans les livres des vies. euer Name ist in dem Buch Gottes. Vous n'avez rien à craindre. Ihr habt keine Parce que Befürchtung, vous avez été baptisés d'eau et weil ihr d'esprit. getauft wurde durch den Geist und im Wasser. Jésus avait dit à Nicodème, Jesus hat zu dans Nikodemus Jean gesagt, chapitre 3, les versets 1 à 6, in Johannes, si tu ne nais pas d'eau et d'esprit, tu ne verras pas le royaume wenn des du cieux. nicht von Geist und Wasser getauft bist, wirst du nicht den Herrn sehen. Ça veut dire, Das si heißt, tu es né d'eau et d'esprit, wenn du in Geist und tu verras le royaume im de Dieu. Wasser wirst du Donc den Herrn vous, sehen. c'est déjà garanti votre ciel. Oh, est-ce que vous comprenez? Amen. Et hier, c'était incroyable. Le frère Gestern war Glody a so parlé schön. en langue ici, c'était chaud. Rabababa, Nabi, Glody, Norma, Bruno, c'était incroyable. Ici, personne ne pouvait rester. Das war Tout so le schön. monde était saisi par le Saint-Esprit. Jeder Tout le war monde était berührt von baptisé. dem Heiligen Geist. Alléluia. Amen. Accompagné avec mon fils Kevin, il y a un intercesseur qui a fait. Alléluia. Amen. C'était incroyable. Das war so Et wunderschön. j'aimerais que l'Église puisse les encourager par Ich les möchte, dass acclamations die encore, Kirche die dankt, par cette décision qu'ils ont prise. weil diese Entscheidung, Alléluia. Halleluja, Ce n'est pas une chose simple. Ce qui s'est fait hier, was gestern passiert ist, ils ont déjà bâti leur destinée. die haben schon deren Zukunft aufgestellt. Alléluia. Ce monde passera, Diese Welt wird vergehen, mais le ciel ne passera pas. aber der Himmelreich wird Et nie eux, vergehen. ils ont préparé leur ciel déjà. Und die haben deren Himmelreich Est-ce que vorbereitet. quelqu'un est béni? Ist jemanden Que gesegnet? l'Église lève ta main là où tu es pris pour Kann eux. die Kirche ihre Hand heben, Demande à Dieu qu'il leur donne la force. betet, Dans damit cette Gott décision qu'ils ont die prise, Stärke gibt, que Dieu leur donne la force. dass der Herr Seigneur, sie j'ai pris beschützt. encore. Je prie pour eux, Seigneur. Que ta main soit avec eux. Seigneur, donne-leur la force. Der Heilige Geist soll sie führen, Au travers de cette décision qu'ils ont prise, que le diable ne les touche pas au nom de Jésus. La Bible dit, l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui le craignent. Que les anges campent tout autour de matin, midi et soir. Sinon, tu avais dit, pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal et il gardera ta vie. Il protégera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Que leur vie, Seigneur, soit protégée par toi. Dans le nom puissant de Jésus. Je bénis la vie de ma fille Gina. Je bénis la vie de mon fils Bruno, de mon fils Norman et de mon fils Glody. Qu'ils soient des hommes et des femmes qui vont impacter le monde avec le nom de Jésus. Que nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Encore, je vous dis félicitations. Que Dieu vous bénisse. Pendant qu'ils sont en train de rentrer, est-ce que tu peux acclamer le Seigneur pendant qu'ils rentrent? Et Jason aussi est en train de rentrer. Alléluia. Oh, continuez d'acclamer. Klatsch, Oh. klatsch weiterhin. Alléluia. Amen. Omoni. Seht ihr? Misuba osazu apo mko abate na bazo ba certificat. Alléluia. Baninga bazu ba certificat na bi Glody ochonka na chambre na mi. Amen. Amen. Alléluia. Que Dieu te bénisse. Möge Gott euch C'est segnen. le temps de l'offrande. Es ist Zeit der Opfergabe. Prépare ton offrande, nous voulons donner à Dieu Bereite eine Opfergabe vor et écouter sa parole. und hör sein Wort. Le moment de l'offrande, c'est un moment majeur du culte. Die Zeit der Opfergabe ist C'est un moment très important du es ist culte. ein wichtiger Moment im Parce que c'est Gottesdienst, l'offrande qui va relier le ciel et la terre. weil deine Opfergabe wird den Himmelreich und die Erde vereinen. Prépare ton offrande Bereite deine Opfergabe vor et amène ton und offrande. nimm deine Opfergabe nach vorne. Pendant que tu es en train d'approcher, In diesem Moment, wo du dans nach ton vorne cœur, tu pries kommst, pour ton offrande. bete für deine Seigneur, j'ai Opfergabe. béni toutes les offrandes. Toute personne qui mettra sa main, Seigneur, pour bâtir sur l'autel, que la bénédiction de Dieu soit son partage. Ouvre sa vie et que la bénédiction d'Abraham, d'Isaac et de Jacob soit son partage. Au nom puissant de Jésus-Christ, que nous avons ainsi prié. Dis avec moi, ça c'est mon offrande.
Sag mit mir, das ist meine c'est ma Opfergabe, bénédiction. das ist meine Segnung. Quand je donnerai mon offrande, Wenn ich meine Opfergabe ma gebe, vie sera bénie. mein Leben wird gesegnet Au nom sein. de Jésus. Im Namen von Jesus Christus. Amen. Amen. Apporte ton offrande rapidement, Nimm deine rapidement, Opfergabe apporte vor. ton offrande. Alléluia. Les gens qui ont donné au premier culte ne veulent plus donner au deuxième culte. Il faut donner à tous les deux cultes. Alléluia. Amen. Wow. Jason, come. Come, give God. God signes dich. Alléluia. Que Dieu te bénisse au nom de Jésus. Möge Gott dich segnen im Namen von Nous Jesus voulons maintenant Christus. écouter la parole de Wir wollen Dieu. jetzt das Wort Gottes Au hören. commencement était la parole. Am Anfang war das Wort, La parole était avec Dieu das Wort war mit Gott et la parole était Dieu. und das Wort war Gott. La parole était Dieu lui-même. Das Wort war Gott, er selbst. À chaque fois qu'on dit on veut écouter la parole, Jedes Mal, wenn wir sagen, wir wollen das Wort en hören, réalité, ça veut dire qu'on veut écouter Dieu nous parler. in der Wahrheit bedeutet das, wir wollen Gott hören. Alléluia. La parole, c'est la première prophétie qui a existé avant les temps et ça sera après les temps. Das Wort war die erste Prophezeiung. La Bible va passer, Die Bibel wird mais vergehen, sa parole qui ne passera pas. aber sein Wort wird niemals vergehen. La Bible, c'est un livre Die Bibel ist ein Buch, qui contient les inspirations divines. die geistliche Inspiration. Inspiration hat. Alléluia. Mais la parole de Dieu, Aber das Wort Gottes, c'est ce qui est au-delà des Écritures. das ist über alles. Est-ce que vous comprenez? Ou est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? La Bible, c'est l'ensemble de toutes les inspirations divines que Dieu a données aux hommes et ils ont écrit ça dans ses livres. Das Wort ist alle Inspiration, das wurde in der Bibel aufgeschrieben. Ça veut dire, Dieu peut te parler au-delà de ça. Gott kann dich hinaus über das Wort Est-ce que quelqu'un m'a antworten. compris? Donc Dieu peut te parler Gott kann dir antworten au-delà de ce que tu peux entendre. über das, was du hören kannst. Alléluia. Pourquoi nous prêchons? Warum predigen Pourquoi nous wir? enseignons? Warum lehren wir? Pourquoi pas on reste à la maison et on lit Warum seulement la bleiben wir Bible? nicht zu Hause und lesen das Wort? Mais pourquoi venir à l'église et écouter les Warum enseignements? kommen wir zur Gemeinde und hören Parce que das la Wort? parole de Dieu est progressive. Weil das Wort Gottes progressiv ist. Alléluia. Un jour tu écouteras Dieu A Eines Tages hörst du Gott A et l'autre jour il parlera à B. und eines Tages wird er dann bei B Mais reden. dans les mêmes versets, Aber in der gleichen Dieu peut te Vers, parler dans 20 façons différentes. kann dich in 20 unterschiedliche Momente sprechen. Est-ce que quelqu'un m'a compris? C'est pour Versteht cela einer? c'est très important Deswegen ist es sehr wichtig, d'aimer la parole de Dieu. das Wort zu lieben. Et nous voulons écouter Dieu. Wir wollen Gott hören. Tu es prêt pour écouter la parole? Bist du bereit, Gott zu hören? Est-ce qu'il y a la joie parmi nous? Ist hier die Freude? Est-ce que tu es prêt d'écouter la parole de Dieu? Bist du bereit, das Wort zu hören? Alléluia. Halleluja. C'est pas moi qui va vous prêcher aujourd'hui au Es ist deuxième nicht ich, culte. dass ich predigen werde. C'est mon fils qui va vous Es prêcher. ist mein Sohn, Un serviteur de Dieu puissant. ein Diener Gottes, sehr mächtig. Tout le monde le connaît déjà. Jeder kennt ihn schon. J'appelle notre cordon Samuel Glody Santos. Pendant qu'il avance, est-ce que tu peux acclamer très fort pour le Seigneur? Oh, acclamer, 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 acclamer. Halleluja. Amen. Du hast für mich geklatscht. Tu as applaudi pour moi. Aber ich möchte, dass du für den König der Könige klatscht. J'aimerais que tu applaudisses pour le Für roi des Jesus, rois. der dir das Leben gegeben hat. Le roi qui t'a donné la vie. Für den, der dir das Leben gegeben hat. Quelqu'un qui t'a donné la vie. Amen. Amen. Die Bibel sagt, La Bible dit, für die alle, die noch am Leben sind, tous ceux qui sont encore en vie, gibt es Hoffnung. il y a l'espoir. Und die Bibel sagt mir auch noch, La Bible dit encore, alles was atmet, tout ce qui respire lobt den Herrn. doit louer l'Éternel. Du bist nicht, das heißt, ein Toter kann den Herrn nicht loben. Ça veut dire que quelqu'un qui est mort ne peut pas louer. Jemand, der tot ist, kann Gott nicht loben. Quelqu'un qui est mort ne peut pas louer. Auch wenn Jesus gesagt hatte, wenn ihr mich nicht lobt, werden Steine mich loben. Même si Jésus avait dit, si vous ne me louez pas, je vais faire de façon que les pierres
me loue. Aber wenn wir logisch denken, ein Stein kann Gott nicht loben. Mais si nous réfléchissons vraiment, une pierre ne peut pas louer. Warum? Weil ein Stein nicht atmet. Pourquoi? Parce que la pierre ne respire pas. Deshalb du und ich, wie die wir hier sind. Ça veut dire, toi et moi, nous sommes ici. Wir atmen. Nous sommes en train de respirer. Atmen, mach mal so. Mach mal so. Respire un peu, respire un peu. Mach mal ein bisschen. Respire un peu. Atme. Ich möchte, dass alle atmen. Respire, respire. Atme. Ich weiß trotz Maske, aber atmet mal. Avec le masque, respire. Da du jetzt am Atmen bist, Parce que tu es en train de möchte respirer. ich, dass du den Herrn lobst, weil du nicht tot bist. J'aimerais que tu loues le Seigneur. Ich Parce möchte, que dass du noch mehr klatscht als das. tu n'es pas mort. Dass du noch mehr klatscht als das. Halleluja! Alléluia. Gelobt sei Gott. Que Dieu soit loué. Vater, ich segne diesen Moment. Ich segne diesen Moment, Vater. Je loue ce moment, Seigneur. Gott, die Bibel sagt, La Bible dit, Seigneur, am Anfang war das Wort. au début, au commencement était la parole. Und das Wort war bei Gott. La parole était en Dieu. Und das Wort war Gott selbst. Et la parole était Dieu lui-même. Die Bibel sagt auch, Vater, La Bible dit encore, du bist Alpha und Omega. tu es le premier et le dernier. Das heißt, Vater, Ça veut dire, in allen Anfängen unseres Lebens au début de nos vies, brauchen wir das Wort. nous avons besoin de la parole. Brauchen wir dich, Nous avons besoin de toi. weil du das Wort bist. Parce que toi, tu es la parole. Vater, sprich zu uns. Père, parle-nous. Vater, sei mit uns. Sois avec nous. Wir widmen dir die komplette Aufmerksamkeit. Nous te donnons notre consécration. Alle Geister der Ablenkung, Tout l'esprit de sortie, alle Geister der Ablenkung tous les sorties de négligence, verjage ich im Namen Jesus Christus. nous les chassons au nom de Jésus-Christ. Möge deine Macht und deine Herrlichkeit sich hier zeigen. Tika ete loboko no ezali likolo na biso. Im Namen Jesus Christus. Na kombo na Yesu. So dass wir alle gesegnet werden. Ke topambolama biso nyonso. So haben wir gebetet. Tobondeli boye. Amen. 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 Gelobt sei Gott. Nzambe apambolama. Und zwar danke ich Gott für den Moment, den er mir gegeben hat, Napesi Nzambe merci pour na moment oyo apesi ngai. dass ich hier vor euch stehen kann. Kende na telema liboso na bino. Es ist keine Selbstverständlichkeit, Ezali kaka pamba boye te. aber es ist eine Gnade, die ich von Gott bekommen habe. Ezali eloko moko ya motuya oyo nazwi liboso na Nzambe. Denn vor Gottes Volk zu stehen, Po liboso na kotelema liboso ya bana na Nzambe, ist nicht jedem gegeben. epesameli moto nyonso te. Denn Jesus sagte, Yesu alobaki, die Worte, die ich euch sage, maloba oyo nga nazoyebisa bino, sind Geist und Leben. ezali spirituel pe ezali bomoi. Mit anderen Worten, Na maloba mususu, die Person, die hier oben steht, moto atelemi likolo awa. muss gewiss sein, Esengela miyeba, dass Gottes Wort Geist und Leben ist. ke maloba ya Nzambe ezali bomoi pe molimo. Das heißt, genauso wie Gottes Wort Geist und Leben geben kann, Elingo balokolo ezali ndenge wana, können auch alle anderen Wörter, die nicht vor Gott sind, Tod geben. ke maloba mususu oyo eza ya Nzambe te, yango nde ememaka liwa. Deshalb danke ich den Herrn für diesen Moment. Yango napesi Nzambe merci mpo na ntango oyo. Ich kann hier niemals anfangen zu predigen und anfangen zu reden, Nakoki kobanda te kopreche koloba ohne den Vater dieses Hauses zu ehren. ke kohonore papa ya ndako oyo. Denn durch unseren Vater dieses Hauses Parce que na nzela ya papa ya ndako oyo, haben wir die Möglichkeit, überhaupt hierher zu sein. nde tozwi possibilité ya kozala na esika oyo. Genauso wie Gott Moses auserwählt hat, um Israel rauszuholen, Ndenge Nzambe aponaki Moïse abimisa Israel. genau hat Gott uns auch unseren Vater gegeben, damit er uns dorthin bringt, wo wir gehen sollen. Lolenge moko mpe Nzambe apesaki papa na biso asala ndenge Deshalb wana. möchte ich erstmal, dass wir für unseren Vater Ephraim klatschen. Yango na nsengi na bino tobeta maboko mpo na papa na biso. Halleluja. Halleluja. Amen. Als Gott Adam und Eva schuf, Ntango Nzambe asalaki Ada na Eve, sagte er, es ist nicht gut, dass der Mann alleine sein soll. alobaki eza malamu te mobali azala ye Ich moko. muss ihm eine Stütze, eine Hilfe geben. Esengeli napesa ye mosungi. Jeder Mann ohne eine Frau ist im Ungleichgewicht. Mobali nyonso oyo aza na mwasi te azali pena ya kotebateba. Aber an dem Zeitpunkt, wo die Frau im Leben einer Frau kommt, Na ntango oyo mwasi nyonso ayaka na mbongo ya mobali, dann herrscht im Leben eines Mannes wieder Gleichgewicht. elingi koloba ete équilibre nde eyaka na ntango wana. Wenn wir unsere Kirche hier so sehen, Soki totali église na biso boye, alles ist in der Beherrschung,
nyonso esimbami, und alles ist im Gleichgewicht, nyonso ezali na équilibre. liegt es daran, weil unser Vater auch im Gleichgewicht ist. Elingi koloba ete parce que papa na biso mpe azali na Die équilibre. Person, die unseren Vater im Gleichgewicht setzt, Moto oyo azali kotia ke papa na biso mpe aza na ist équilibre. niemand anderes als unsere Mutter, Mama Eden. Ezali moto mosusu te oyo mama na biso Deshalb Eden. möchte ich, dass wir für unsere Mama Eden klatschen. Yango wana mpe tokobeta maboko mpo na mama na biso Klatschen Eden. für unsere Mutter. Amen. Ne? Amen. Und jetzt möchte ich, dass ihr für euch selbst klatscht. Yango siko bobeta maboko mpo na biso. Weil wenn Mpo ihr na nicht biso hier moko. wäret, dann würde ich niemandem predigen. Halleluja. Okay. Gelobt sei Gott. Nzambe apambolama. Wir öffnen unsere Bibel Tofungoli Bible na biso in Galater Kapitel 5, na livre ya Galate 5, Vers 16. 5:16. Galater Kapitel 5, Vers 16 bis 22. Wir stehen auf, um Gottes Wort zu ehren. Totelemi mpo na kohonore liloba na Nzambe. Galater Kapitel 5, Vers 16 bis 22, wir lesen: Ich will damit nur sagen, der Geist Gottes soll euer Leben bestimmen. Dann werdet ihr den eigenen Begierden widerstehen können. Denn die menschliche Natur widerstrebt dem Geist Gottes und der Geist Gottes ebenso der menschlichen Natur. Beide stehen gegeneinander, damit ihr nicht einfach tut, was ihr wollt. Wenn ihr aber vom Geist geführt werdet, steht ihr nicht mehr unter dem Gesetz. Was unsere menschliche Natur hervorbringt, ist offensichtlich sexuelle Unmoral, Unsichtlichkeit und Ausschweifung, Götzendienst und Zauberei, Feindseligkeit, Streit und Eifersucht, Zornausbrüche, Intrigen, Zwistigkeiten und Spaltungen, Neidereien, Sauforgien, Fressgelage und ähnliche Dinge. Ich warne euch, wie ich das schon früher getan habe, wer so lebt, wird in Gottes Reich keinen Platz haben. Die Frucht, die der Geist wachsen lässt, ist dagegen Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Treue, Sanftmut und Selbstbeherrschung. Halleluja. Amen. Wir lesen 1. Korinther Kapitel 13, Tokotanga na 1 Corinthiens 13. ab Vers 1 abwärts. Na 1 tina se. 1. Korinther 13, ich lese nach Jesus. Wenn ich die Sprachen von Menschen und Engeln sprechen könnte, aber keine Liebe hätte, wäre ich ein schepperndes Blech, eine lärmende Klinge. Und wenn ich Weissagen könnte und alle Geheimnisse wüsste und jede Erkenntnis besäße, und wenn ich alle Glaubenskraft hätte und Berge versetzte, aber keine Liebe hätte, wäre ich nichts. Und wenn ich meinen ganzen Besitz zur Armenspeisung verwendete, ja, wenn ich mich selbst aufopferte, um verbrannt zu werden, aber keine Liebe hätte, nützt es mir nichts. Liebe hat Geduld, Liebe ist gütig, sie kennt keinen Neid. Sie macht sich nicht wichtig und bläht sich nicht auf. Sie ist nicht taktlos und sucht nicht sich selbst. Sie lässt sich nicht reizen und trägt Böses nicht nach. Sie freut sich nicht, wenn Unrecht geschieht. Sie freuen sich, wenn die Wahrheit siegt. Sie erträgt alles, sie glaubt und hofft immer. Sie hält allem stand. Die Liebe wird niemals aufhören. Prophetische Eingebungen werden aufhören. Sprachenreden werden verstummen. Die Gabe der Erkenntnis wird es nicht mehr geben. Denn wir erkennen und weissagen nur unvollständig. Wenn aber das Vollständige kommt, wird alles Unvollständige beseitigt werden. Als ich ein Kind war, redete ich wie ein Kind, dachte und urteilte wie ein Kind. Als ich ein Mann wurde, tat ich das Kindliche ab. Jetzt sehen wir in einem blank polierten Stück Metall nur rätselhafte Umrisse. Dann aber werden wir alles direkt zu Gesicht bekommen. Jetzt erkenne ich nur Teile des Ganzen. Dann werde ich alles erkennen. Wie auch ich völlig erkannt worden bin. Glaube, Hoffnung und Liebe. Diese drei werden bestehen bleiben. Aber die größte unter ihnen ist die Liebe. Amen. Amen. Du kannst Platz nehmen und dabei klatschen. Tofandi pe tobeti maboko. Amen. Amen. Schon seit vergangenen Sonntagen, Dimanche passé, seit mehreren vergangenen Sonntagen, ba dimanche passé ebele, sprechen wir über die 5 Prinzipien, um eine Kirche Leib Christus zu werden. tozali kolobela ba principe 5 oyo kotalisaka mpona kozala église ya Nzambe. Das heißt, die 5 wichtigen, wesentlichen Schritte, lolenge 5 oyo ezali très important, die es uns ermöglicht, zum Leib Christus zu werden. kokoma pena nzoto na Nzambe. Und das ist das Thema, und das ist das Unterthema von unserem großen Thema. Ezali titre oyo ezali na se ya oyo monene likolo oyo biso toza Denn unser nango. großes Thema ist,
thème na biso ya monene ezali befindet sich im Psalm 11, Vers 3. ezali na Psalm na Psalm 11 Vers Wow. 3. Und zwar, wenn die Grundordnungen zerstört sind, soki fondation ekwei was kann der Gerechte dann noch tun? juste ya kosala nini Wir haben gesagt, der Gerechte muss dann ein neues Fundament legen. tolobaki moto azali juste esengeli abandela ya sika Das heißt, das neue Fundament ist erstmal Jesus zu empfangen. tolobaki ezali fondament ya liboso ezali koyamba Yesu Und daraufhin haben wir noch weiterhin gebaut. Ich möchte jetzt nicht mehr noch drauf eingehen. na lolenga tolobaki ba etape ebele tolobelaki melani kozonga na nsima te Aber wir kamen zu dem Schluss, dass es 5 Prinzipien sind, die den ersten Schritt ermöglichen, dass das Fundament wieder neu gebaut wird. ezali kozala lolenge nini ke ezali makambo 5 oyo ekoki kolakisa ndenge tokoki kobandela ya sika Wir haben gesagt, als erstes Prinzip, tolobaki principe ya liboso und zwar, wir müssen erstmal das Wort annehmen. tolobaki esengeli nanu koyamba liloba na nzambe Das zweite Prinzip war, ya mibale an den Namen Jesus Christus zu glauben. kondima na kombo na Yesu Das dritte Prinzip war, principe ya misatu die Bekehrung. kobongwana kobongola motema Und das vierte Prinzip war, quatrième ezali die Taufe. baptême Und dort sind wir stehen geblieben. totelemaki na baptême Wir sprachen über 2 Arten von Taufe. tolobelaki lolenge mibale ya kose Und baptize zwar die erste Taufe ist die Taufe des Wassers oder die Taufe durch Eintauchen. tolobaki ya liboso ezali kose baptize kokota na kati na mai mpe kobima Und da hatten wir die zweite Taufe, die Taufe des Heiligen Geistes. mpe ya mibale tolobaki ke kozala baptize na saint esprit Und dann gingen wir auf die Vorteile vom Heiligen Geist getauft zu sein ein. mpe tolobelaki baavantage oyo moto azwaka ntango azalaka baptize na saint esprit Denn wir haben natürlich vorher gesagt, tolobelaki liboso die Person, die sich mit Wasser taufen lässt, bato oyo bazwaka bateme ya mai das ist der Gläubige, der vor der ganzen Welt bezeugt, ezali moto oyo andimeli liboso na bato dass er zu Gott gehört. ke ye azali koappartenir na nzambe Und das bezeugt er durch die Taufe des Wassers. azali kotalisa yango na nzela ya kokota na mai Versteht mich jemand? ese bozali kocomprendre Ich ngai möchte heute langsam reden, damit wir alles gut verstehen, weil wir in der nalingi koloba Lehre sind. lelo malembe vraimen mpo tocomprendre Und wir sagten, die Taufe des Geistes, tozali koloba ete se faire baptiser na molimo das heißt die Taufe des Heiligen elingi Geistes, koloba ke kose baptiser na saint esprit ist jetzt nicht mehr, dass der Gläubige bezeugt, elingi koloba te ke mondimi ke liboso na bato kotalisa aber es ist jetzt Gott, der Heilige Geist, der bezeugt, dass du jetzt zu seinem Reich gehörst. nzambe nde sikoyo azali kotalisa ke yo nde ozali koappartenir na bokonzi na ye Das heißt, die Taufe des Heiligen elingi Geistes, koloba ke bateme ya molimo es ist mosanto nicht mehr der Gläubige, der bezeugt, sondern Gott. eza lisusu te ezali lisusu moto te kasi nzambe nde motu azali kopresente yo ke na royaume na ye Amen. amen Und dann sprachen wir über die Vorteile, vom Heiligen Geist getauft zu sein. tolobelaki baavantage sikoyo oyo epesamaka soki moto azali baptize na molimo mosantu Wir haben gesagt, tolobaki der erste Vorteil avantage ya liboso ist es, wir bekommen eine neue Sprache. tokoyamba elobeli ya sika Das heißt, wir bekommen die Sprache, mit der wir mit unserem Vater kommunizieren können. tokoyamba elobeli oyo ekokonnecte biso na papa na biso Wir bekommen die Sprache, genau dieselbe Sprache, die Gott auch spricht. tokozwa maloba mpe oyo nzambe alobaka Aber als ich mir diesen Vers angeschaut habe, ntango ngai natalaki verse oyo habe ich nachgedacht. nakanisaki Ich habe studiert. natangaki yango vraiment Wir bekommen ja eigentlich keine neue Sprache. tozali kozwa monoko ya sika te Aber langi wir ya bekommen ja sika te. eigentlich die Sprache, die Adam damals verloren hatte. tozwi nde maloba oyo ada na eve babungisaka Weil die Bibel sagt, parce que bible elobaki jeden Abend kam Gott runter und unterhielt sich mit Adam. butu nyonso pokwa nyonso nzambe azalaki kokita mpo na kosola na adam Das heißt, wenn Gott und Adam sich unterhielten, das heißt, Adam hatte die gleiche Sprache wie Gott. elingi koloba ete ntango bandaki kosolola seke bandosola monoko moko Das heißt, die Taufe des Heiligen Geistes elingi koloba ke etre baptisé na saint esprit gibt uns keine neue Sprache. epesi biso monoko ya sika te Aber es gibt uns die Sprache, die Adam durch die Sünde verloren hatte. ezongiseli biso nde monoko oyo ada na eve
babandai koloba. Wenn du diese Sprache noch nicht sprichst, deklariere ich, dass Gott dir diese Sprache heute gibt im Namen Jesus. Soko loba ngote na déclarer que lelo banda koloba na kombo na Yesu. Amen. Amen. Und wir sagen, es ist wichtig, Eza important denn wir sind Kinder Gottes. toza bana na Nzambe. Und es ist wichtig, dass der Sohn und der Vater eine einheitliche Sprache haben. Eza vraiment important que papa na mwana bazala liloba moko. Das heißt, wenn der Vater und Sohn über intime Sachen sprechen, Elingo loba tango papa na mwana bazali koloba makambo eza intime. dann ist es ja nicht erforderlich, dass andere Leute es mitbekommen. Eza nango important te ke batu mususu bayeba. Und diese intime Sprache, die wir bekommen haben, Langue oyo ezali langue moko intime oyo tosisi kozwa. ist die Zungensprache oder die Sprache des Geistes. Ezali parler à langue ou bien maloba ya molimo. Eine Person, die in Zungen spricht, Moto azali koloba parler à langue. sie spricht nicht zu den Menschen, aber die Person spricht zu Gott. Azali koloba na batu te mais azali nde ko adresser liloba na Die Nzambe. Bibel sagt in 1. Korinther 14, Bible lobi na 1 Corinthiens 14. derjenige, der in Zungen spricht, er spricht nicht zu den Menschen, sondern er spricht zu Gott. Moto azali ko parler à langue, azali kolobela batu te mais azali nde kolobela Nzambe. Und niemand versteht das, was er sagt. Que moto comprendre te makambo oyo azali koloba. Warum? Weil der in der Verbindung mit Gott ist. Pona nini parce que ye azali na liaison na Nzambe. Das heißt, die Taufe des Heiligen Geistes Elikoloba ete kozala baptisé na Saint-Esprit. ermöglicht es uns, wieder die Verbindung mit Gott zu haben. Et donc epesi biso possibilité ya kozonga lisusu na contact na Nzambe. Durch das Zungensprechen bauen wir uns die Intimität mit Gott auf. Dans na nzela ya koparler à langue tozali construire intimité moko boye na Nzambe. Durch das Zungensprechen werden wir wieder eins mit Gott. À travers parler à langue tozokoma lisusu moko na Nzambe. Das ist der erste Vorteil. Ezali avantage ya liboso. Ich dachte, du wirst mir einen Amen geben. Ich dachte, du wirst mir einen Amen geben. Sind wir alle da? Toza biso nyonso wana. Amen. Und der zweite Vorteil ist, Ya mibale, avantage ya mibale. der zweite Vorteil, vom Heiligen Geist getauft zu werden, Avantage ya mibale kozala baptisé na Saint-Esprit ezali. ist es, dass der Heilige Geist uns die Ähnlichkeit Gottes gibt. Elingi kotalisa biso ke Saint-Esprit azali kopesa biso ressemblance ya Nzambe. Wir müssen wissen, Esengeli toyeba die Bibel sagt in 1. Mose 1, Vers 26. na livre ya Moïse 1. Mose 1, Vers 26. le bandeli ntina 26. Und zwar sagt Gott, lasst uns den Menschen nach unserem Bild und nach unserer Ähnlichkeit schaffen. Nzambe alobi tika ete tosala moto na image mpe na elili na biso Und zwar so, dass der Mensch auf Erden dominiert. mpo moto adomine na mokili. Das heißt, der Teil, was den Menschen erlaubt zu dominieren, Elingo ba parti oyo moto esengeli adomine oder der Teil, der es den Menschen erlaubt zu dominieren, oyo epesi ye autorisation ya kodomine parti wana ist nicht das Ebenbild von Gott, eza te ressemblance ya Nzambe, sondern ist nicht das Ebenbild von Gott, eza te ressemblance ya Nzambe, Image, image sondern die Ähnlichkeit von Gott. bien image ya Nzambe. Amen. Amen. Und zwar eine Person, die die Ähnlichkeit Gottes hat. Moto oyo azali na ressemblance ya Nzambe Diese Person ist es fähig, auch auf Erden zu dominieren. aza mpe na possibilité ya kodomine na mokili. Denn die Bibel sagt im Psalm 115, Lobeli biso na psaume 115 Vers 16, na verset 16 die Himmelreiche bokonzi ya likolo ist für Gott, eza mpo na Nzambe, aber die Erde mais na se mokili sind für die Menschenkinder. eza mpo na bana na Nzambe. Was bedeutet dieser Vers? Verset wana elingi koloba nini? Genauso wie Gott im Himmel herrscht, müssen wir auf Erden herrschen. Ndenge Nzambe azali kodomine likolo biso mpe todomine na se. Genauso wie Gott lebt im Himmel, müssen wir hier unten auf der Erde Ndenge leben. Nzambe azali kovivre likolo biso mpe tovivre na se. Gott hat die Welt geschaffen, damit wir Könige, Götter hier auf dieser Erde sind. Nzambe asali mokili mpo biso tozala baroi, tozala mpe banzambe na se. Und die Sache, was uns befähigt, auch wie Götter hier auf Erden zu leben, Makambo ezali kopesa biso nguya wana ist die Ähnlichkeit Gottes. ezali ressemblance ya Nzambe. Versteht mich jemand? Gib mir einen Amen, damit ich hier weiter predige. Amen. Amen. Adam, der erste Mensch, der geschaffen worden ist. Adam
moto liboso oyo azalaki créé wurde nach Gottes Ebenbild und Ähnlichkeit geschaffen. asalemaki selon image pe ressemblance ya Nzambe. Und Adam hatte die Dominanz über all das, was Gott geschaffen hatte. Pe azalaki ko dominer na nyonso oyo Nzambe asalaki na se. Deshalb, ihr wisst, sogar die Tiere hatten Angst vor Adam. Même banyama pe bazalaki ko banga Adam. Sogar Bäume hatten Angst vor Adam. Banzete pe. Denn deshalb seht ihr, sogar alle Namen der Tiere kamen von Adam. Das heißt, die Ähnlichkeit Gottes, die Adam hatte, erlaubte es Adam, die Tiere zu benennen. Deshalb sagte Adam, ab sofort bist du Löwe. Und der Löwe kann auch nicht diskutieren, er muss akzeptieren, er ist ein Löwe. Warum? Weil Adam die Herrlichkeit ausschreit von der Person, die den Löwen geschaffen hat. Amen. Und durch die Sünde jetzt hat der Mensch jetzt die Ähnlichkeit verloren. Der Mensch lebte nur mit dem Ebenbild von Gott weiter. Aber da Gott die Welt so sehr liebte, Gott wollte, wenn dieser Satz, Gott liebte so sehr die Welt, es heißt nicht, dass Gott Bäume, dass Gott Meere, dass Gott Fische, Tiere geliebt hat. Nein, das ist Gott alles egal. Aber dieser Satz, Johannes 3,16, Gott hat die Welt so sehr geliebt, heißt ganz einfach, Gott hat den Menschen so sehr geliebt. Deshalb möchte ich sagen, du, der ein Mensch bist, du bist nicht irgendeine Person, du bist eine Wichtigkeit vor Gottes Augen. Du bist etwas Wichtiges für Gott. Eigentlich müsste der Vers so heißen: da Gott den Menschen so sehr geliebt hat, hat er seinen eigenen Sohn Jesus Christus geschickt, damit jeder, der nicht an ihn glaubt, hat er seinen Sohn Jesus Christus geschickt, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht irregeführt werden, sondern das ewige Leben bekommt. Das heißt, so wie du bist, jeden Tag deines Lebens musst du mit diesen Gedanken leben, dass Gott dich liebt. Jedes Mal musst du mit diesem Oberhaupt sein. Sei stolz und drauf, dass Gott dich liebt. Weil die Bibel hat nicht gesagt, Gott hat die Bäume so sehr geliebt. Die Bibel hat gesagt, Gott hat nicht die Fische so sehr geliebt. Es hat zwar die Bibel hat die Welt gesagt, aber in der Offenbarung spricht man von den Menschen. Denn wie kann denn ein Mensch für einen Baum sterben? Wie kann denn ein Mensch für einen Fisch sterben? Wenn Gott doch die Bäume auf dieser Welt retten wollte, dann hätte er doch kein Mensch geschickt, sondern einen Baum. Das, was dieselbe Natur hat, kann auch eine andere Sache mit der gleichen Natur retten. Das heißt, wenn Gott seinen Sohn Jesus als Mensch auf Erden geschickt hat, ist es, um den Menschen zu retten. Deshalb deklariere ich, dass du vor Gottes Augen wichtig bist. Deshalb sei gewiss, dass Gott dich immer liebt. Amen. Was war jetzt die Aufgabe von Jesus? Was war jetzt die Aufgabe von Jesus? Und zwar die Aufgabe von Jesus war es, den Menschen die Ähnlichkeit wieder zurückzubringen, die Adam im Garten Eden verloren hat. Weil das Hauptziel, der Grund, weshalb der Mensch geschaffen worden ist, zu dominieren. Deshalb kam Jesus zurück, er hat sich geopfert am Kreuz. Und er hat uns auch, er ist wieder zurückgekehrt. Wir sind dann wieder neu geboren. Und wir haben den Heiligen Geist bekommen. Und jetzt durch den Heiligen Geist
nzela ya molimo mosantu haben wir jetzt wieder die Ähnlichkeit Gottes bekommen. tozwi lisusu ressemblance wana. Denn Adam hatte den Heiligen Geist nicht. Adam azalaki na molimo mosantu te. Adam hatte einfach so direkt, er wurde mit der Ähnlichkeit geschaffen. Ye basalaki mbala moko na ressemblance. Aber da er versagt hat, parce que ye a échoué, hat Gott gesagt, anstatt dass der Mensch einfach eine Ähnlichkeit bekommt, soll ich einfach in den Menschen leben. Nzambe ye moko alobi ke sikoyo ye moko nde ako vivre. Ich glaube, du hast mich nicht verstanden. O comprendre ngai te. Denn wenn du mich verstanden hättest, dann hättest du mir einen Amen gegeben. Soko comprendaki ngai pesa nga amen. Gott lebte nicht in Adam. Nzambe abandaki kofanda na Adam te. Hör mir gut zu, Gott lebte nicht in Adam. Nzambe abandaki kofanda kati na Adam te. Die Ähnlichkeit Gottes war nur über Adam. Que ressemblance ya Nzambe ezali kaka likolo ya Adam. Aber da Adam nur die Ähnlichkeit hatte und versagt hat, parce que ye ezali kaka na ressemblance pe échouaki. Möchte Gott jetzt nicht mehr, dass der Mensch nochmal versagt. Nzambe alingi te moto a échoué lisusu. Deshalb über der Ähnlichkeit noch hinaus au-delà ya ressemblance hat Gott gesagt, ich gebe ihm die Ähnlichkeit und ich bleibe für immer in ihm. Das heißt, wir, die an Jesus Christus geglaubt haben, wir haben nicht nur die Ähnlichkeit Gottes, aber wir sind auch die Hausung von Gott. Die Bibel sagt, in ihm wurden wir zur Hausung von Gott. Das heißt, Gott wohnt in uns. Eine Person, die in dir wohnt, du bist dann jedes Mal mit ihm connected. Das heißt, wenn der Heilige Geist in mir wohnt, dann kann ich doch niemals die Ähnlichkeit verlieren. Weil die Ähnlichkeit doch in mir ist. Weil ich doch dafür sorge, dass die Ähnlichkeit bleibt. Oh, gib mir einen Amen, damit ich weitermache. Gib mir einen Amen, damit ich weitermache. Amen. Amen. Die Taufe des Heiligen Geistes kommt, um uns die Ähnlichkeit Gottes wiederzubringen. Und heute möchte ich jetzt übersprechen, was denn jetzt die Ähnlichkeit Gottes ist. Viele, wenn sie das Wort hören, Ähnlichkeit Gottes, sie verstehen, ja, Gott ist mächtig, dann werden wir auch mächtig sein. Gott hat alles geschaffen, das heißt, da wir Gott ähneln, können wir auch alles schaffen. Aber es gibt einen wichtigen Aspekt in der Ähnlichkeit Gottes. Ich kann sogar sagen, es gibt einen Bestandteil, was in der Ähnlichkeit von Gott ist, oder was in der Fähigkeit von Gott ist, was Gott erlaubt, mächtig zu sein. Und das ist die Liebe. Denn wenn wir von der Ähnlichkeit Gottes reden und erstmal nur an Macht, erstmal nur an Schöpfung und andere Sachen denken, und die Liebe vergessen, dann schweifen wir vom Weg ab. Denn das, was Gott mächtig macht, ist die Liebe, die er hat. Denn das, was Gottes Macht, Kraft ausmacht, ist die Liebe. Deshalb versteht der Teufel nicht, egal wie oft du sündigst, warum Gott dich immer rettet. Weil der Teufel versteht die Liebe Gottes nicht. Der Teufel war mit Gott im Himmel, ja. Aber ich glaube, es gab eine Sache, die er nicht bei Gott gesehen hat. Und zwar die Liebe. Der Teufel weiß nicht, was die Liebe ist. Deshalb jedes Mal, wenn der kommt, um dein Leben zu reklamieren, er macht seine ganzen Pläne, um dein Leben zu zerstören. Aber er versteht es nie, wie seine Pläne immer zerstört werden.
Der Grund, weshalb seine Pläne immer zerstört werden, liegt daran, weil Gott dich liebt. Das heißt, wenn der Teufel etwas gegen dich geplant hat, jedes Mal, wenn der Teufel etwas für dich plant, macht er immer einen Fehler. Und zwar der Fehler ist, er vergisst immer die Liebe Gottes in deinem Leben. Das heißt, in dem Plan vom Teufel für dein Leben vergisst er, dass Gott dich liebt. Wenn er kommt und sagt, diese Person muss sterben, dann sagt Gott, ich liebe ihn, er wird nicht sterben. Wenn der Teufel sagt, diese Person muss leiden, dann sagt Gott, nein, diese Person muss nicht leiden, weil die Bibel sagt in Jeremia 29,11, ich kenne die Pläne, die ich für euch geformt habe. Das sind die Pläne des Friedens und des Schlechtes. Das heißt, das, was aus deinem Leben, das, was Gottes Macht in deinem Leben stark macht, ist die Liebe, die er für dich hat. Das heißt, was will ich dir damit sagen? Das Wichtigste in der Ähnlichkeit von Gott ist die Liebe. Wenn wir von Ähnlichkeit Gottes sprechen, dann sprechen wir über Gottes Charakter. Wenn wir über Gottes Charakter sprechen, dann sprechen wir über Gottes Natur. Das heißt, eine Person, die die Taufe des Heiligen Geistes bekommen hat, und dadurch hat sie auch die Ähnlichkeit Gottes bekommen, muss gewiss sein, dass er jetzt Gottes Charakter hat. Das heißt, er hat Gottes Natur. Das heißt, die Ähnlichkeit Gottes ist da, um den Menschen die Liebe von Gott zu geben. Meine Lieben, wir haben gerade in 1. Korinther 13 gelesen. Du kannst in Zungen sprechen. Du kannst Gottes Macht ausschütten. Du kannst pusten, dass Leute fallen. Aber wenn du die Liebe nicht in dir hast, wenn du Gottes Charakter nicht in dir hast, wenn du Gottes Natur nicht in dir hast, dann all das, was du getan hast, umsonst ist. Dann stelle ich mir sogar die Frage, wenn eine Person ohne Liebe prophezeit, wenn eine Person ohne Liebe für jemanden betet, steckt da Gottes Kraft dahinter oder steckt da eine andere Kraft dahinter? Weil alles, was Gott tut, ist durch Liebe geführt. All das, was Gott für uns tut, er treibt es durch Liebe an. Wenn eine Person, du sagst, du bist ein Kind Gottes, du bist von Wasser und vom Geist getauft. Aber in allem, was du tust, ist nicht die Liebe, was dich antreibt. Dann stell dir ernsthaft die Frage, ist es wirklich Gott, den du in dein Leben empfangen hast, oder was hast du empfangen? Denn wie kann es denn sein, dass du dir sagst, ich bin ein Kind Gottes, ich wurde vom Wasser und vom Geist getauft, aber du hast die Person, die gegenüber dir ist. Aber du freust dich nicht für das Glück von den anderen. Das heißt, all das, was andere haben, möchtest du auch immer haben. Deshalb stelle ich mir wirklich ernsthaft die Frage, hast du wirklich Gottes Geist oder hast du dich wirklich taufen gelassen? Oder bist du nur im Wasser Picknick machen gegangen? Das, was ein Kind Gottes ausmacht,
Das, was ein Christ ausmacht, ist die Liebe. Denn die Liebe ist die Ähnlichkeit Gottes. Die Liebe ist das, was Gottes Kraft ausmacht. Die Liebe ist das, was Gottes Güte ausmacht. Das heißt, das Erste, wenn eine Person neu zu Christus gekommen ist, das Erste, was man sehen muss, ist nicht Rabba Shanta Maya Kalabo. Das Erste, was man in diesen Christ nicht, das Erste, was man in diesen Christ sehen muss, ist nicht, Gott hat mir gesagt, du bist so, du bist so. Aber wenn jemand neu in Christus ist, das Erste, was man sehen muss, ist die Liebe in seinem Leben. Das heißt, anstatt dass Leute, die neu geboren werden, zu Christus beten, Gott gib mir die Gabe der Prophezeiung, Gott gib mir die Macht, Gott gib mir ein Herz zu lieben. Denn durch die Liebe kommen auch die ganzen anderen Gaben. Das, was Gottes Macht ausmacht, ist die Liebe, die er für uns hat. Wenn du todkrank bist, das heißt, und Gott dich rettet. Das heißt, die Tatsache, dass Gott dich gerettet hat, liegt daran, weil er dich geliebt hat. Denn ich glaube nicht, wenn du jemanden liebst, dann würdest du dich doch nicht für ihn einsetzen. Ich deklariere, dass die Liebe Gottes dein Leben heute erschüttert. Ich deklariere, dass die Liebe Gottes immer in dein Leben weilt. Wenn du Amen sagst, dann wird es genauso zutreffen. Das Wichtigste im Leben eines Christen ist die Liebe. Wenn du sagst, dass du die Ähnlichkeit Gottes hast, dann müssen wir die Liebe in dir finden. Das heißt, in allem, was du tust, muss das Motiv die Liebe sein. Wenn du in die Kirche kommst, du kommst nicht, damit Leute dich sehen. Aber du kommst, weil du Gott liebst. Wenn du betest, du betest nicht, weil du Gott etwas bitten möchtest. Du betest nicht nur, weil du weißt, dass Gott Geld geben kann. Aber du betest, weil du Gott liebst. Weil egal in was für schwierigen Situationen wir durchleben, sehen wir immer die Liebe Gottes jeden Tag in unserem Leben. Und zwar, dass trotz dieser schwierigen Situation du nicht tot bist, sondern am Leben bist. Das heißt, Gott lässt dich immer noch am Leben. Die Tatsache, die Gott dich am Leben lässt, ist, weil er dich liebt. Gib mir ein Amen, damit ich weitermache. Gib mir ein Amen, damit ich weitermache. Wir haben in Galater 5,16 gelesen. Und zwar, die Bibel sagt, wandelt nach dem Geist, so werdet ihr die Lüste des Fleisches entgegensetzen. Das heißt, wenn wir die Ähnlichkeit Gottes haben, dann müssen wir immer, Gott ist geistig, deshalb müssen wir auch geistig sein. Denn die Bibel sagt in Johannes 4, Vers 24, 24, und zwar, da Gott Geist ist, müssen die ihn anbeten, ihn in Geist und in der Wahrheit anbeten. Das heißt, die einzige Möglichkeit, wie du Gottes Charakter haben kannst oder wie du Gottes Natur überall in deinem Umfeld ausstrahlen kannst, ist, wenn du dich vom Geist leiten lässt. Deshalb sagt die Bibel in Römer 8, Vers 14. Die Bibel sagt, alle, die von Gottes Geist geleitet sind, sind Gottes Kinder.
bato nyonso oyo bamitiki bagide bango na Saint-Esprit bazali bana na Das Nzambe. heißt, alle Leute, die von Gottes Geist geleitet sind, haben die Liebe. Elingi koloba ba oyo nyonso Nzambe azali ko guide bango bazali na bolingo. Das heißt, die Bibel sagt, wandelt nach dem Geist, so werdet ihr nicht die Begierden des Fleisches widerstehen können. Mitambolisama na molimo oko résister na baposa ya nzoto. Denn die menschliche Natur gibt nichts Positives. Donc baposa ya nzoto bimisaka eloko moko ya malamu te. Wir haben das hier gerade alle gelesen. Totanga ngo biso nyonso. Die menschliche Natur bringt sexuelle Unmoral raus. Ezali ko bima makambo ya immoralité sexuelle. Impudicité. Impudicité. Oder die Früchte des Fleisches, die menschliche Natur, die bringen Hass raus. Sie bringen Streitereien raus. Deshalb sagt Gott, wir sollen nicht nach unserem Fleisch leben. Aber wir sollen nach dem Geist leben. Denn wenn wir anfangen, nach dem Geist zu leben, dann werden wir auch so leben, wie Gott es möchte, dass wir leben. Denn das, was aus uns Christen macht, das, was uns mit den anderen Menschen auf dieser Welt unterscheidet, ist, dass wir geistig sind und die menschlich. Du hast mich nicht verstanden, sonst hättest du Amen gesagt. Das heißt, du bist ein Geist. Und die anderen sind keine Geister. Das heißt, du bist wie Gott hier auf der Erde. Die anderen sind nicht wie Gott auf der Erde. Warum? Weil du vom Heiligen Geist geleitet bist. Die Bibel sagt, Galater 5 sagt, und zwar die menschliche Natur widerstrebt den Geist Gottes. Nzoto ya moto, lolenge ya moto, ezaka toujours opposé na molimo ya Nzambe. Das heißt, die Früchte des Fleisches widerspricht nicht Gottes Geist. Elingo loba ba fruit ya nzoto Und wir haben gesehen, was die Früchte des Fleisches ist. Das wurde alles in Vers 19 aufgezählt. Wenn es um die menschlichen Früchte, um die Früchte des Fleisches geht, redet man über die Mehrzahl, und zwar Früchte des Fleisches. Aber wenn es um die Früchte des Geistes geht, dann redet die Bibel nicht von Früchte, sondern von Frucht. Das heißt, das, was diese ganzen anderen Sachen ausmacht. Ich möchte, dass wir es nochmal lesen. Galater 5,22. Die Frucht, die der Geist wachsen lässt, ist dagegen Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Treue. Das heißt, die Bibel sagt die Frucht, aber wir haben gerade 9 Sachen gesehen. Das heißt, das macht doch eigentlich logischerweise keinen Sinn. Aber geistig gesehen hat es einen großen Sinn. Die ganzen anderen Eigenschaften wie Treue, wie Liebe, wie Geduld, Sanftmütigkeit sind alle in diesem großen Wort Liebe, was ich gerade gesagt habe. Eine Person, die Liebe hat, hat auch gleichzeitig Geduld. Hat auch gleichzeitig die Treue. Hat auch gleichzeitig Sanftmütigkeit. Das heißt, die wichtigsten, es sind nicht die Früchte des Geistes, sondern die Frucht des Geistes, sondern Liebe. Das heißt, die Liebe ist das Wichtigste von allem. Jetzt schau dir dein christliches Leben an. Was strebt dich denn an, immer hierher zu kommen? Kommst du hierher, weil man dich immer zwingt? Oder kommst du hierher, weil du Gott liebst? Dienst du den Herrn, weil man gesagt hat, dass du den Herrn dienen sollst? Oder dienst du den Herrn, weil du Gott liebst? Als Christen, alle Motive, die für unser Handeln muss die Liebe sein.
tant que chrétien, motivation na biso nyonso oyo koyi kozala ezali bolingo. Wenn du jeden Sonntag in die Kirche kommst, Soki chaque dimanche ozali koya na du kommst, église. weil es eine Gewohnheit ist, aber nicht, weil du Gott liebst, Oza koya po ozali déjà emeseni. dann hättest du auch gleich zu Hause bleiben können. Mais okoyi kotika no na ndako so ozoya apo na Weil du nzambe hast te. nichts bekommen. Okozwa eloko te. Denn die Liebe hat dich nicht angetrieben. Parce que bolingo te mte tindiki yo oya Die awa. Bibel hat gesagt in 1. Korinther 13, Bible lobi na 1 Corinthiens 13. ich kann prophezeien, ich kann Wunder machen, ich kann sogar Berge durchklopfen. Nakoki koprophétiser, nakoki kosala miracle, nakoki kodeplacer ba montagne. Aber wenn ich die Liebe nicht in mir habe, bin ich wie ein Lärm, bin ich wie ein Becken, der Lärm aussagt. bolingo te kati na nga, naza lokola makelele. Ihr seht alle diesen Becken hier. Boza komona instrument oyo. Wenn ich die ganze Zeit dagegen haue, Soki naza kobeta yango, naza kobeta yango, naza irgendwann kobeta kriegst du die Lust, mich zu erwürgen, oder nicht? yango. Soki ekomi ebele bolinga meme bo étrangler nga. Warum? Weil er stört dich. Parce que ezali kodéranger bino. Eine Person, die die Liebe nicht hat, aber betet, fastet und für Gott Mutu dient. oyo aza kobondela kasi aza na bolingo te. All das, was diese Person tut, hört sich bei Gott so an. Nyonso oyo moto wana azali kosala epai ya nzambe eza lokola makelele. Amen. Amen. Ich sei Pepe Msubalamka. Klatsch für Jesus. Applaus, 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 applaus. Das heißt, du musst immer gewiss sein, Etengai omiyebaka toujours. dass wenn du nicht die Liebe hast, Soki oza na bolingo dann te. hast du nicht die Ähnlichkeit Gottes. C'est que oza pe na ressemblance ya nzambe Und wenn du te. die Ähnlichkeit Gottes nicht hast, Soki oza pe na ressemblance ya nzambe. wirst du auch hier auf der Erde nicht dominieren können. Donc okodomine pe na se ya mokili Der Grund, te. dass viele Christen nicht in ihrem Leben vorne kommen, Bakretien mosusu ndenge bazokende liboso te. es ist nicht, weil sie nicht die Taufe des Heiligen, weil sie nicht die Taufe des Heiligen Geistes bekommen haben. Eza po bazwaki baptême ya Saint-Esprit te. Aber es ist, weil sie etwas Wichtigstes in der Taufe des Heiligen Geistes vergessen haben, die Liebe. Eza nde parce que babosanaki oyo eza très important ezali bolingo. Wenn du siehst, einen Christ, der sagt, ich bin doch ein Kind Gottes, ich bete doch jeden Tag. Warum geht mein Leben so? Warum läuft mein Leben Soki so? omoni mwana na nzambe mokristo moko azali koba naza mokristo na mwana na nzambe me mpona nini azobondela bomoi na ngai ezokende liboso Es te. liegt daran, dann hat dieser Christ keine Liebe. Donc eza kaka po aza na bolingo Denn wenn du te. die Liebe hast, hast du die Ähnlichkeit Gottes. Soki oza na bolingo oza na ressemblance ya Dann wirst du auch Nzambe. hier auf der Erde, dann wirst du auch hier auf der Erde dominieren. Donc eza kotalisa ke na se ya mabele oyo okorenie. In der Kirche, wenn wir immer kommen, Na église ntango ozali wir koya müssen gewiss sein, esengeli toyeba dass die Liebe uns antreibt. ke bolingo nde moto eza kotindika biso Und nicht irgendeine Person. ke moto moko te. Eine Person, die Gott liebt. Moto oyo nzambe moto oyo alingaka nzambe Ist doch eine Person, oh mein Gott, ich habe etwas bekommen. nazwi eloko moko. Die Person, Jesus hat gesagt, Jésus alobaki der Mensch soll sich selbst lieben, also der Mensch soll sich lieben, wer sich selbst liebt. Oder liebt die andere, wie du dich selbst liebst. Bible elobi linga moninga lokolo milingaka. Okay. Und wenn die Bibel sagt, wir sind die Ähnlichkeit Gottes, Soki Bible elobi ke tozali ressemblance ya wir nzambe. haben Gottes Charakter, Toza na caractère ya nzambe. wir haben Gottes Natur. Toza na statut ya nzambe. Und das heißt, wir haben Gott in uns. Elingo baki toza na nzambe kati na biso. Automatisch, wenn wir andere lieben, wie wir uns sehr selbst lieben, Elingo ba automatiquement soki tozolinga bato lokola biso moto milinga. dann praktizieren wir die doppelte Liebe. Ezali tozali kopraktike bolingo mibale. Das heißt, wir lieben, nein, dreifache sogar. Donc bolingo misato. Nein, wir praktizieren dreifache Liebe. Donc 3 fois bolingo. Erstens, wir lieben die andere Person, die gegenüber mir ist. Donc na tolinga bato bazali na face na biso. Zweitens, ich liebe mich selbst. Ya mibale na milinginga Und moko. drittens, weil Gott in mir lebt, liebe ich Gott. Ya parce que nzambe aza kati na nga na lingi nzambe. Hast du verstanden, was ich gesagt habe? Kopanda makambo nalobi. Möge Gott dich segnen. Möge Gott dich segnen. Ich erkläre ein Beispiel. Nazali kopesa exemple. Jesus hat gesagt, liebe deinen Mitmenschen, wie du selbst liebst. Linga bandeko na yo baninga na yo lokwa yo moko. Ich habe die Ähnlichkeit Gottes und Gott lebt in mir. Naza na ressemblance ya nzambe nzambe aza kati na Das nga. heißt, wenn ich Moses liebe, Elingo baso na lingi Moses. dann praktiziere ich dreifache Liebe. Nazali kopratike 3 fois bolingo. Ich liebe Moses, Na lingi Moses. ich liebe mich selbst Na milingi. und ich liebe Gott, der in mir ist. Na lingi nzambe oyo aza kati na nga. Ab diesem Zeitpunkt. Na temps oyo. Oh, Marabashandarabaya Babababababush. Halleluja. Rabushia. Die Bibel sagt, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Bible elobi papa, mwana, pe molimo Ich mosantu. habe gerade gesagt, eine Person, die die Liebe hat, liebt
dreifach. Na uti koloba moto azali na bolingo azali na kolinga mbala misato. Die Bibel sagt in 1. Mose 1, Vers 26. Bibelobi na livre Moïse 26. Gott hat gesagt, lasst uns den Menschen schaffen. Das heißt, er sprach von Gott, der Vater, Sohn und der Heilige Geist. Das heißt, lasst uns den Menschen mit der dreifachen Liebe schaffen, die wir haben. Das heißt, der Mensch wurde mit der Liebe vom Vater geschaffen. Er wurde mit der Liebe vom Sohn geschaffen. Und er wurde mit der Liebe vom Heiligen Geist geschaffen. Wenn du Amen sagst, dann soll Gott dich segnen. Wenn du Amen sagst, soll Gott dich segnen. Du musst gewiss sein, dass du dreifach geliebt worden bist. Es gesprochen zu jemandem. Spreche zu jemandem. Gib mir einen Amen, damit ich weitermache. Das heißt, wenn du deinen Mitmenschen liebst, liebst du automatisch Gott. Wenn du deinen Mitmenschen hilfst, hilfst du automatisch Gott. Wenn du Gottes Werk liebst, dann liebst du auch dich. Warum? Weil du ja mit Gott eins bist. Der Dienst, die Bibel sagt, der Dienst des Herrn, die Bibel sagt, der Dienst des Herrn deines Vaters wird dich segnen. Das heißt, wenn du Gott dienst, liebst du dich selbst und durch diese Liebe, die du dich selbst liebst und Gottes Werk, wirst du gesegnet werden. Mit anderen Worten, das Geheimnis, es ist ganz einfach. Heute gebe ich dir den Schlüssel, was deine Augen öffnen wird. Heute gebe ich dir den Schlüssel, was dein Leben verändern wird. Wenn du anfängst zu lieben, ich sag's dir, dann öffnest du alle Türen, die vor dir stehen können. Ich sag's dir, ab dem Moment, ich gebe ein Beispiel. Viele Leute sagen immer, nein, der hat mir Schlechtes getan. Nein, der hat mir Schlechtes getan. Ich kann ihn nicht vergeben. Ich kann das nicht tun für ihn. Aber ihr müsst wissen, eine Person hat mir Schlechtes getan. Es gibt Sachen, die machen wir unbewusst und Sachen, die machen bewusst. Aber gehen wir davon aus, eine Person hat eine andere Person bewusst etwas Schlechtes getan. Das heißt, das Ziel dieser Person ist, dass die andere Person wütend wird und sauer wird. Aber eine Person, die die Liebe Gottes in sich hat, sagt, mein Bruder, ich vergebe dir. Ich sage dir in diesem Moment, das, was du in dieser anderen Person kreiert hast, ist ein kompletter Schock. Weil die Person hat erwartet, dass du zurückschlägst. Die Person hat erwartet, dass du schlecht reagierst. Aber ab dem Moment, wo du gut reagiert hast, hat die Person Schuldgefühle bekommen. Das heißt, anstatt dass wir den Leuten das Gleiche tun, was die uns getan haben, lass uns die Liebe zeigen, denn die Liebe wird die verwandeln. Es lässt sie nicht in Ruhe. Denn Gott, die Bibel sagt, im Alten Testament war es Auge um Auge, Zahn um Zahn. Im Alten Testament war es Auge um Auge, Zahn um Zahn. Voilà. Aber jetzt in der Zeit der Gnade, ihr müsst wissen, Gott ist auch eine Person, Gott hat nie aufgehört zu schaffen, der hat nie aufgehört nachzudenken. Ihr müsst wissen, genau wie der Mensch jeden Tag nachdenkt, genauso denkt Gott auch jeden Tag nach. Gott hat zwar die Welt geschaffen, alles war perfekt. Aber Gott denkt immer selber jeden Tag nach, wie kann ich die Welt noch perfekter machen. Das heißt, Gott hat im Alten Testament gesagt, Auge um Auge, Zahn um Zahn. Das heißt, wenn du den
tötest das, wird man dich auch töten. Soko bomi, yo pe ba bomi. Aber auch Gott hat gesagt, nein. Es gibt noch was viel Stärkeres, was dazu führt, was die Welt in Frieden bringt. Gott hat gesagt, es gibt was viel Stärkeres, was dazu führt, dass die Welt in Frieden und Ruhe gibt. Ah, Nzambe alobi eza eso na eloko moko eza très important ke ya kozongisa mokili na kimia. Und zwar die Liebe zu zeigen. Kotalisa bolingo. Deshalb hat Jesus gesagt, wenn man dich geschlagen hat rechts, dann zeig auch die linke Wange. Yango Yesu alobaki soki bapesi yo mbata na litama ya droite, pesa pe ya gauche. Weil das Einzige, was das Böse aufhält, ist die Liebe. Parce que bolingo nde esilisaka nyonso. Denn ich gebe ein Beispiel, ich habe Moses was Schlechtes getan. Napesi ndakisa mona nasali Moïse eloko moko mabe. Und ich erwarte, dass Moses mich vielleicht schlägt oder mich beleidigt. Nazali kozela sikoyo ke ye abeta ngai. Aber er macht nichts, er umarmt mich sogar, er sagt, Bruder, ich vergebe dir. Ole abeta ngai aye kutu koyamba ngai. Dann in dem Moment ist es nicht mehr Moses' Problem, sondern mein Problem. Nein, es ist nicht mehr Moses' Problem, sondern mein Problem. Weil ich werde nachts nicht mehr schlafen können. Weil mein Gewissen wird mich nicht in Ruhe lassen. Deshalb hat David im Psalm gesagt, als er sündigte, er hatte so ein schlechtes Gewissen, es hat ihn nicht schlafen gelassen. Wenn du deinen Mitmenschen verändern möchtest, zeige ihm die Liebe. Warum? Denn die Liebe lässt ihn nicht schlafen. Die Liebe wird ihn nicht in Ruhe lassen. Die Liebe wird ihn in Verwirrung bringen. Und diese Verwirrung wird dazu führen, dass er fragt, warum hast du mir das angetan? Und diese Liebe wird auch dazu führen, dass diese Person sich verändert. Deshalb in allen Plänen vom Teufel für dein Leben, vergisst er immer eine Sache. Die Liebe, und deshalb funktioniert das nicht. Warum? Weil die Liebe seine Pläne zerstört. Deshalb gebe ich auch noch ein Beispiel. Ich komme jetzt zum Ende. Und zwar in Domain der Befreiung. Délivrance. Wenn man für jemanden betet, der böse Geister hat. Ich habe ja gerade gesagt, die Liebe besiegt das Böse. Das heißt, wenn du für jemanden betest, der böse Geister hat, und du die Liebe nicht in dir hast, dann werden diese Geister nicht gehen. Jesus hat gesagt, diese Arten von Geistern gehen durch Fasten und Gebet. Warum? Weil durch Fasten und Gebet wird unser Geist stark und der geistliche Teil in uns ist Gottes Teil. Weil durch Fasten und Gebet wird unser Geist stark. Und der geistliche Teil ist ja der Teil von Gott in uns. Das heißt, Amen. Amen. Das heißt, der geistliche Teil in uns ist Gottes Teil, der in unser Leben ist. Und Gott ist ja Liebe. Das heißt, diesen Satz kann man sagen, diese Arten von Geistern gehen nur, wenn du Gottes Natur hast. Wenn du Gottes Natur hast, wenn du Gottes Charakter hast, das heißt, wenn du einen Dämon im Leben einer Person austreiben möchtest, sei gewiss, dass du Gottes Charakter hast in dir, die Liebe. Denn der Geist gleich Gott. Und Gott ist gleich Liebe. Das heißt, Geist gleich Liebe. Du kannst niemals eine Veränderung vollbringen, wenn du nicht liebst. Du kannst das Leben einer Person nicht befreien, wenn du nicht die Liebe hast. Deshalb hat Jesus gesagt, wir sollen unsere Feinde lieben.
Yango Yesu alobaki tolinga banguna na biso. Denn die Feinde, unsere Feinde, die haben ja unsere menschliche Natur. Banguna na biso bazali na nzoto lokola bana nature lokola biso. Deshalb Jesus am Kreuz sagte, Vater, vergebe ihnen, die wissen nicht, was sie getan haben. Yango Yesu ne kuluza alobaki papa limbisa bango parce que bayebi te loko nini Weil basali. das, was die anstrebt, es ist nicht von ihnen selbst aus. Sondern sind Dämonen oder böse Geister, die den Menschen dazu führen, Schlechtes zu tun. Deshalb sollen wir unsere Feinde lieben. Warum? Weil das, was die tun, nicht die sind. Sondern das sind die bösen Dämonen in ihnen. Es gibt einen Unterschied zwischen Hexe und Dämon. Einen Hexen kann man retten. Aber einen Dämon kann man nicht retten. Warum? Weil ein Dämon, die waren früher Engel und da die gefallen sind, hießen die jetzt Dämonen. Das heißt, die sind geistlich. Und eine Hexe ist fleischlich, aber etwas Geistliches strebt diese Person an. Genauso wie der Heilige Geist uns zu Sachen führt, genauso führt auch der böse Geist diese Menschen. Jesus hat gesagt, wir sollen diese Menschen nicht hassen, sondern lieben und für die beten. Warum? Damit dieser böse Geist aus denen auskommt. Das heißt, wenn wir noch mehr darauf eingehen, wenn du eine Person befreien möchtest, dann zeig ihm die Liebe. Der erste Schritt der Befreiung ist die Liebe, die du dieser Person zeigst. Denn die Liebe schlägt erstmal in dem Herz einer Person. Und nach der Liebe kommt dann der Einfluss von Gottes Macht. Das, was ich dir heute sagen möchte, der Gedanken, mit denen du heute nach Hause gehen sollst, ist, wenn du dir sagst, dass du ein Kind Gottes bist, dann musst du die Liebe in dir haben. Du musst genau die Menschen so lieben, wie Gott dich liebt. Und alles in deinem Leben, was du tust, muss die Liebe das Motiv dafür sein. Tu nichts, was nicht aus Liebe geführt worden ist. Deshalb viele Leute, die geheiratet haben, ohne dass Liebe im Spiel war, haben sich wieder scheiden gelassen. Denn wahrhaftige Liebe zerteilt nicht. Wahrhaftige Liebe weilt und dauert. Wie oft haben wir Gott enttäuscht? Wie oft haben wir Gottes Schlechtes getan? Aber er hat noch nie aufgehört zu lieben. Deshalb möchte ich jemand sagen, hör nie auf, den Werk Gottes zu lieben. Genauso wie Gott dich liebt, musst du sein Werk lieben. Genauso wie Gott dich liebt, musst du seine Kirche lieben. Denn wir haben gesagt, du selber bist die Kirche. Wenn du Gottes Werk liebst, liebst du dich selbst. Weil du Gottes Haus bist. Wenn du eine Veränderung in dein Leben vollbringen möchtest. Wenn du dein Leben verändern möchtest oder aus dieser Situation rauskommen möchtest, dann sei gewiss, dass die Liebe in dir ist. Denn die Liebe ist die Frucht des Geistes. Und in der Frucht haben wir das, was Galater 5,22 sagt: Treue, Geduld, Sanftmütigkeit und alles andere. Möge Gott dich reichlich segnen. Möge Gott dich reichlich segnen. Ich möchte, dass wir aufstehen. Ich werde unseren Vater rufen, damit er uns jetzt in diesem Moment segnet.
ke apo apambola moment oyo. Denn ich möchte heute, dass du mit etwas Starkem rausgehst. Nalingi okende eloko moko makasi na ndako. Ich möchte, dass unser Vater uns wirklich mit seinem ganzen Herz segnet. Nalingi ke papa na biso vraiment na motema ne mobimba apambola biso. Papa, je te demande vraiment avec tout mon cœur que tu puisses bénir nous tes enfants avec tout ton cœur par l'amour. Ferme tes yeux, je vais prier pour toi. Schließ die Augen, ich werde beten für dich. Oh Seigneur, quelle bénédiction d'écouter cette parole. Was für ein Segen, das Wort zu hören. Ta ressemblance est ton amour, Seigneur. Deine Ähnlichkeit ist deine On nous a Liebe, dit, Herr. l'amour c'est la nature de Dieu. Die Liebe ist die Natur von Gott. Seigneur, sans l'amour, on ne peut rien faire. Ohne die Liebe können wir nichts On tun. vient de nous prêcher, même si on prophétise, mais s'il n'y a pas l'amour, c'est rien devant toi. Auch wenn wir prophezeien, wenn es keine Liebe ist, das ist Je nichts. lève ma main droite et je prie pour l'église, Seigneur. Ich erhebe meine rechte Hand und bete Par für ta die grâce au Gemeinde. nom de Jésus, Durch deine Gnade, Jesus Christus. accorde-nous ton amour, Seigneur. Gib uns deine Liebe, Herr. Permets à ce que toute personne qui est en ces lieux, Lass, dass jeder Einzelne, der hier ist, qu'il puisse grandir dans l'amour qui est ta nature et ta soll ressemblance. wachsen in deine Liebe, was deine Natur ist. Tout ce que Und le deine diable Ähnlichkeit. sème dans nos cœurs, Alles, was der Feind, Teufel, qui peut détruire legt in unserem l'amour, Leben, was die Liebe zerstören kann, nous le détruisons au nom de Jésus. wir zerstören es im Je le Namen chasse Jesus au Christus. nom de Ich Jésus. verjage es im Seigneur, Namen Jesus remplis-nous Christus. de ton amour. Remplis-nous de ton amour. Erfülle uns mit deiner Liebe. Ton amour, Seigneur. Deine Liebe, Ton Herr. amour, Seigneur. Deine Liebe, Dans la Herr. vie de tout le monde qui est en ces lieux. Das Leben von allen, die hier sind. Oh Seigneur, et je profite pour prier pour la jeunesse de cette église. Ich profitiere zu beten für die Jugendlichen dieser Gemeinde. Remplir leur cœur de l'amour. Erfülle deren Herz mit Afin qu'ils Liebe, puissent te servir avec puissance. damit die dich Afin qu'ils puissent te servir avec puissance. dienen, machtvoll dienen können. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Dans ces mêmes attitudes de prière, In dieser gleichartige Attitüde vom Gebet. je demande à tout le monde de venir sceller cette parole qui vient de Ich sortir. möchte jeder Einzelne zu kommen, dieses Wort zu beschließen. La parole de Dieu, c'est une sémence. Das ist wie ein Saat, das Wort Gottes. Quand elle est jetée par terre, il faut jeter de l'eau. Wenn es am Boden geworfen ist, man muss es begießen mit Wasser. Et la seule façon de pouvoir posséder la parole, c'est quand nous sémons dessus. Es ist, wenn wir Wasser darüber gießen. Tu peux venir sceller cette parole et que je Du prie pour kannst toi. kommen und dieses Wort beschließen. Viens sceller cette parole. Komme und bestätige das Viens Wort. sceller cette parole. Viens sceller cette parole. Komme und bestätige das Wort. Car la parole de Dieu, c'est une sémence. Weil das Wort Gottes ist wie ein Saat. Seigneur, je prie pour ton peuple. Seigneur, que ce dimanche Herr, dass dieser Sonntag soit le dimanche soll ein Sonntag sein, qui sera comme un dimanche de réflexion dans leur vie. wie ein Sonntag, der zum Nachdenken werden. Tous les jours, Seigneur, Jeden Tag, Herr, qu'ils vont vivre. die werden am Que ces Leben sein. paroles rentrent dans leur esprit pour leur Dass dire que dieses tu es Wort amour. in deren Geist bleibt. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Bénis ton église dans le nom de Jésus. Segne deine Je Gemeinde. déclare que la bénédiction de Dieu vous accompagne. Ich deklariere, dass der Segen des Herrn euch Je disais que je déclare que la bénédiction de Dieu vous ich accompagne. bestätige, dass das Segen des Herrn Soyez euch bénis begleitet. dans le nom de Jésus. Sei gesegnet Que im ton Namen dimanche Jesus. soit béni. Que ton lundi soit béni. Dein Montag sei Que ton mardi gesegnet. soit béni. Dein Dienstag Que sei ton mercredi soit gesegnet. béni. Dein Mittwoch Que sei ton jeudi soit gesegnet. béni. Dein Donnerstag Que ton sei vendredi gesegnet. soit béni. Dein ton Freitag samedi soll soit gesegnet béni. sein. Und dein Samstag Et le sei dimanche gesegnet. prochain, quand tu viens, tu apporteras un témoignage. Und nächsten Sonntag, als du kommen wirst, wirst du ein Zeugnis bringen. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Tu peux acclamer le Seigneur et prendre ta Applaus place. für den Herrn. On a déjà fini notre culte. Amen. Amen. Que Dieu bénisse notre cordon. Dass der Herr unser Koordinator segnet.